Guten Morgen und herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Folge von mir. Und Leute, ich merke halt einfach wirklich, wie gut mir die Podcast-Pause da hat. Also ich habe wieder richtig Bock, um so anhocken, mit euch reden. Es ist so fast schon, oh mein Gott, ich habe noch so viel zu erzählen und ich habe so viel, ich weiß auch nicht, irgendwie so, ich merke halt auch durchs Studium habe ich sozusagen wieder viel mehr Input, also wie Sachen, die ich erlebe, so klar, ich habe in der Ferien auch viel erlebt und so, aber irgendwie so die Denkanstöße von, oder Momente, wo man vielleicht irgendwie eben so selber so ein bisschen reflektiert oder keine Ahnung, ich habe vielleicht Zeit für sich hat. Gut, ich habe absolut keine Zeit für mich, aber ich rede zum Beispiel mit dem Can sehr viel und ich habe irgendwie gerade so viele Themen wieder, wo ich so Bock habe, mit euch reden, sei es Beziehungen oder eben so, weiß auch nicht. Eben so zum Beispiel ein Thema, das ich heute mit euch unbedingt besprechen will, so ein bisschen abschätzen können, wie viel Zeit man für sich selber nehmen soll. Im Sinne von, gerade zum Beispiel das Thema FOMO ist so ein riesiges Ding, dass man gerade wegen dem vielleicht Sachen macht, die man eigentlich vielleicht nicht so Lust hat, aber es halt macht, weil man sonst sich ausgeschlossen fühlt, beziehungsweise weil man sonst das Gefühl hat, man verpasst etwas. Und das ist zum Beispiel so ein Thema, das ich schon das Gefühl habe, ist bei mir recht lange im Leben immer so ein bisschen eins gewesen, was mich mega gestresst hat und ich jetzt irgendwie in letzter Zeit oder während dem Sommer so kann mega abschalten und ich habe das Gefühl, ich will auch so ein bisschen mitteilen, wie so nicht mein Werdegang, aber wie ich so ein bisschen mit dem, was meine Meinung zu dem Thema ist und alles. Darum, ich glaube, es könnte recht spannend werden, weil ich habe das Gefühl, es gibt sehr viele draussen, die sich so ein bisschen vielleicht mit dem identifizieren können. Aber Leute, zuerst mal Updates. Oh, ich könnte halt schon wieder 1000 Sachen erzählen. Also erstens mal, falls ihr meine erste Podcast-Folge jetzt nach dieser Pause nicht gelost habt, dann sind ihr fucking uncool und könnt jetzt zuerst mal hören, habt ihr gehört? Und ja, ich habe dort vor allem darüber geredet, dass ich ein neues Profilbild machen will. Und ich bin jetzt letzten Sonntag mit meiner Kollegin shooten. Küsse gehen raus an Nadine, meine absolute Lieblingsfotografin, die mit mir studiert. Und also ich bin jetzt noch in Progress, also es war jetzt zuerst mal das Shooting, jetzt wird noch so ein bisschen, also es wird das Bild noch ein bisschen, also zuerst mal muss ich eins aussuchen, wir haben irgendwie 500 Bilder gemacht. Ich habe jetzt schon ein Favorite, aber ich bin mir noch nicht 100% sicher. Und der wird jetzt noch so ein bisschen bearbeitet, also weißt, so ein bisschen mit so Schnickschnack und Farbe und Titel und bla und einfach so ein bisschen, damit er dann nicht einfach nur so ein random Bild ist. Genau, aber ich bin so hyped. Oh mein Gott. Ey, wirklich, ich freue mich richtig auf das Bild. Ich hoffe, es wird geil. Genau, was ist noch? Das ist wieder ein Update. Ich bin jetzt noch nicht dazu, weil wirklich sehr, sehr viel los war. Mega traurige Nachricht, Leute. Nein, ehrlich gesagt, ja. Ich finde es eigentlich voll okay. Aber ich habe immer wieder so gesagt, Leute, stimmen für den Podcast ab. Und wegen dem Swiss Influencer Award, ich bin nominiert in der Kategorie Podcast. Und wir sind in den Top 4 bis 10. Wir haben es nicht in die Top 3 geschafft. Was ehrlich gesagt eben voll okay ist. Sie haben mir ein Mail geschrieben, ich wäre 6. Platz geworden. 6. Platz, ich war Top 6 gewesen. Stabil! Ja, ehrlich gesagt, ich find's voll okay. Also ich habe eh nicht damit gerechnet, dass ich jetzt gewinnen werde. Das sowieso nicht, weil es gibt halt in der Schweiz einfach hure starke Podcasts. Aber ja, und ehrlich gesagt, seit ich im 22 den Swiss Influencer Award mal gewonnen habe, bin ich irgendwie so, es ist ja mega blöd, aber bin ich wie so ein bisschen befriedigt. Das ist dann mega dumm. Aber ich mag es dann wie anderen mehr gönnen. Zum Beispiel Emma ist jetzt noch nie nominiert im Swiss Influencer Award und jetzt dieses Jahr ist sie bei Lifestyle und bei Podcast nominiert und darum möchte ich jetzt zum Beispiel ihr viel mehr gönnen, wenn sie jetzt ihre Preise absah und so. Für mich habe wie mein Moment to shine so ein bisschen schon. Das ist mega blöd. Ich würde mich natürlich gleich mega freuen, wenn ich gewinnen würde. Aber es ist, glaube ich, für mich wie nicht mehr so, also ja, nicht mehr so ein riesen Ding oder eine mega kranke Enttäuschung, dass ich jetzt da nicht in diesen Top 3 bin, so, weil ich möchte es jedem gönnen, wo, ich weiß zwar gar nicht, ich weiß nicht, Emma ist in der Top 3, die andere kurz und bündig ist noch, aber ich kenne den Podcast eben leider nicht, ich kenne nur den Namen und Namen liegen einen, weiss ich gerade nicht mehr. Wo habe ich das schon droppen, da im Podcast? So habe ich da gar gespoilert. Nein, ich glaube, es ist schon online. Es ist schon online. Und sonst verratet es einfach niemand, ich will nicht in den Knast kommen. Und was ist auch noch neu? Ich habe jetzt ein neues Modul in der Schule angefangen. Ich habe ja vor AI gehabt. Also künstliche Intelligenz. Das Video ist jetzt übrigens online, wo ich darüber geredet habe. Also mit meinem 13-Jährigen. Oder habe ich das erzählt? Ich glaube schon mal. Und jetzt haben wir eben, wie gesagt, ein neues Modul.
wo dann recht spannend ist, aber irgendwie auch so ein bisschen herausfordernd. Also mein Studiengang, Cast Audio Visual Media, arbeitet mit dem Zürich Film Festival zusammen. Also so unser Jahrgang und der Jahrgang oben an uns, so die 2 Klassen. Und wir sind quasi für ihre Social Media Kanäle zuständig, was spannend ist, weil es ist ja nicht einfach so, wir machen jetzt TikToks für sie, sondern unsere Aufgabe ist quasi, dass wir alle ein Video machen, wo wie eine Art Interview ist. Das kann entweder mit einer Person sein oder mit 2 Personen oder so ein bisschen mehr ein Video, das so ein bisschen dokumentationsmäßig ist, sage ich jetzt mal einfach erklärt. Aber das muss halt wie eine Person sein. Weißt du was, ich erzähle ganz schnell, vielleicht wisst ihr gar nicht, was das Zürich Film Festival ist. Das ist einfach also nicht ein Festival wie so das Fraufeld, sondern mehr wie so über mehrere Tage werden in allen Kinos in der Stadt Zürich, oder ist das so? Einfach so in den berühmten Kinos in der Stadt Zürich werden Weltpremieren werden dort gezeigt. Das können Schweizer Filme sein, das können Filme von der ganzen Welt so sein. Und eben dann gibt es dann Red Carpet und Green Carpet. Das ist so ein riesiges Ding und es kommen auch crazy prominent her. Also das Jahr ist Kate Winslet, die bei Titanic die Frau gespielt hat. Sie ist das Jahr, glaube ich, einer der grössten, die man so ein bisschen kennt. Ja, auf jeden Fall gibt es wie ganz, ganz viele neue Filme, die gezeigt werden. Und wir haben, also jeder von uns hat halt einen Film aussuchen und über das müssen wir quasi ein Interview machen mit einer Person, die zum Beispiel der Regisseur oder Regisseurin ist oder irgendein Schauspieler oder irgendwie so. Und ich habe es mega schwierig gefunden, weil, also, keine Ahnung, ich merke so, ich mache schon gerne so aufwendige Videos, aber für mich braucht es wie so ein bisschen einen Spice, irgendetwas, was so ein bisschen nicht ein typisches SRF-Interview ist, wisst ihr, was ich meine? Sondern auch so ein bisschen, entweder so ein bisschen lustig oder irgendwie extra deep oder I don't know, ich weiß es nicht. Weil ich weiß auch nicht, das hat bei mir, wo ich die Aufgabe bekommen habe, quasi, ich muss jetzt zum Beispiel einen Film raussuchen und dann eine Regisseurin oder so interviewen und dann einfach Fragen stellen zum Film, hat mich wie nicht so gecatcht. Ich weiß es nicht. Oder ich habe wie keinen Film gefunden, wo ich so gedacht habe, boah, den finde ich jetzt mega nice. Und es ist halt vor allem die Schwierigkeit, weil wir haben ja die Filme alle noch nicht gesehen. Die gibt es ja noch nicht mal, die sind noch nie gezeigt worden. So. Wir sehen höchstens einen Trailer und einen Titel und eine Beschreibung. Das ist so alles. Also wir sehen dann den Film schon noch vor dem Interview, aber das sind vielleicht dann so 24 Stunden vorher oder so. Darum habe ich es so schwierig gefunden und es hat wirklich keinen Film gegeben, der mich so richtig gecatcht hat. So, ich bin so ein Mensch, ich liebe so Liebeskomödien oder so Sachen. Und an den Zürich Filmfestivals werden halt jetzt mehr so Filme gezeigt, wo irgendeine tiefe Message haben. Also was auch geil kann sein, aber zum Beispiel so mit Geschichtsfilmen kann ich jetzt halt weniger etwas anfangen. Oder irgendwelche Dokumentationen, wo ich weiß auch nicht. Also es hat auf jeden Fall auch geile Filme dabei, aber es ist grundsätzlich weniger mein Genre. So. Und darum war ich mega lange immer so im Struggle und hatte irgendwie so einen gewissen Fuck. Erstens welchen Film und zweitens, ich weiß auch nicht. Ja, und das ist halt momentan, ich merke so, dass mich irgendwie, seit das Studium wieder angefangen hat, mich wieder gerade gefühlt alles so ein bisschen belastet, weil es halt einfach wieder so viel ist. Also, to be honest, ich habe gestern Abend wieder einen Heul-Nervenzusammenbruch gehabt, ich musste schon aufpäppeln, weil es mir wieder so alles zu viel ist. Also ich merke mir, ich will nicht sagen, dass ich ein Burnout habe, das ist so ein schwieriges Wort, aber ich merke schon, dass ich momentan, also sobald ich merke, es gibt wieder viel zu tun, dann bin ich gerade nach dieser Phase überhaupt nicht mehr belastbar. Also dann kannst du mir eine kleine Aufgabe geben, wie Bro, mach die Wäsche. Und ich bin so, oh mein Gott, ich kann nicht, ich muss jetzt einfach in mein Loch, also mein einziger Gedanke ist, ich will einfach in ein Loch kriechen, wo ich nichts machen muss, wo mich niemand erreichen kann, wo ich wirklich einfach nichts machen muss. Ich will einfach an eine Wand starren in dem Moment. Ja, und das habe ich gestern Abend gehabt, dass mir einfach zu viel war. Weil es ist halt literally halt so, dass ich immer ein 9-to-5 Studium habe und dann, wenn ich heimkomme, also schon während dem Studium, mache ich dann immer mein Zeug für Social Media, beziehungsweise eben Videos schneiden, ich mache jetzt Daily TikToks, ich muss viele Kooperationen machen, also und dann komme ich heim, muss halt das Zeug noch filmen für den nächsten Tag, muss Kooperationen schneiden, also ich muss jetzt nach dem Podcast muss ich auch wieder eine Kooperation schneiden, die ich jetzt gefilmt habe, als ich heimgekommen bin von der Schule, damit das nachher morgen kann meinem Manager überreicht werden und er schickt dann das weiter und bla. Darum es ist wie die ganze Zeit ein Stress, wo ganz viele Sachen in meinem Kopf sind, wo wie so sich wie ein Haufen anfühlt, der nie kleiner wird. Weil es halt jeden Tag wieder neue Aufgaben dazukommen. Und ich glaube, das ist das, was mich so übel fickt. Ja, auf jeden Fall zurück zu meinem Studium. Eben hatte ich wie gestern so ein bisschen den Nervenzusammenbruch gehabt und bin dann so ein bisschen am Überlegen gewesen, ob ich wirklich einfach quasi
gar nicht jetzt mega etwas suchen, was mir Spass macht, sondern mehr so die kleinste Arbeit so. Also ich finde jetzt zum Beispiel ein Interview mit einer Person ist es einfacher als mit 2 Personen. Also habe ich mir wie so etwas überlegt und ich bin danach mit dem Django laufen gegangen und ich habe dann gleich gesagt so, ich weiß nicht, ich finde es irgendwie, ich mache das Studium, weil es mir Spass macht und eigentlich Videos produzieren und all das Zeug schneiden kann man, das macht mir auch mega Spass und ich finde es schade, wenn ich das wie jetzt einfach probiere hinter mich so bringen. Und dann habe ich mega lange mit dem Can so ein bisschen brainstormt und so. Und jetzt bin ich auf eine richtig geile Idee gekommen. Ich will es jetzt gar nicht so genau ausführen, aber grundsätzlich habe ich mich jetzt dafür entschieden, dass ich das Interview mit 2 Personen mache. Und das wären, also ich habe einen Film dann gefunden. Und das wären dann wie so 2 Schauspielerinnen von dem Film, die beide so ein bisschen jünger sind. So ein bisschen, ich weiss nicht, wie alt sie sind, das ist nicht gestanden im Internet, aber so, ich sage mal 16 und 18. Und ich kann halt schon viel mehr damit anfangen, wenn es in meinem Alter sind. Vor allem aus dem Grund, weil eben ich will mit ihnen 2 Interviews machen. Und ich bin dann heute also der vom ZFF halt, vom Zürich-Film-Festival auch gerade bei uns jetzt im Modul halt ist, gefragt, ob das möglich ist, ob ich wie so ein eine Art Challenge kann machen kann. Also so ein bisschen, ob ich ein Video machen kann, wer würde eher, also ich oder du, ich kenne das vielleicht so vom YouTube-Format früher, oder nicht nur von mir, auch so allgemein haben wir das auf YouTube oft gemacht, wo man so eine Frage stellt und nachher, wenn sie sagen, ja, ich würde eher oder du würdest eher, und er hat dann gesagt, ja, das wäre easy und so. Das habe ich mir so wieder, ich habe so Bock gehabt wieder. Also ich habe jetzt gerade, bin ich wieder so voll hyped. Jetzt habe ich richtig Lust, um das Projekt zu machen. Ich hoffe, die sagen natürlich zu. Und dann mache ich das bei uns in einem Fotostudio, bei uns in der Schule. Du schöne Kulissen einrichten, schneide das funny, mach es funny. Jetzt habe ich wieder Bock. Ich suche mir geile Fragen raus. Ich habe wieder den Spark und das habe ich so vorher gebraucht. Voll, darum, jetzt bin ich wieder hyped. Es wird zwar mega stressig, weil Leute, wir haben ab einem Montag 2 Wochen lang jeden Tag am 9 Uhr Schule, auch Samstag und Sonntag, 2 Wochen lang. Ich will einfach kein Wochenende mehr haben. Also gut, ich muss sagen, wir haben halt immer so am 9 Uhr Schule und dann vielleicht noch so 1 Stunde Schule und dann halt selbstständig arbeiten. Ja, in dem Sinn nicht Schule so am Sonntag, aber wir müssen ja gleich unser Zeug machen, unsere Videos produzieren. Und das ist ja wie selbstständig arbeiten, das heisst, das Ganze selber organisieren, den Dreh organisieren, planen, überlegen, dann eben das Ganze filmen und nachher dann auch noch schneiden. Also es wird jetzt 2 Wochen lang fette Pain, aber ich bin jetzt auch ein bisschen hyped. Also so ein bisschen keine Ahnung, eben wie so gestern, als ich den Nervenzusammenbruch hatte, und dachte, oh mein Gott, das wird jetzt mega schlimm und schwierig. Und jetzt geht es wieder. Genau, das ist so eigentlich mein Update. Es ist jetzt gerade gleich länger gegangen, als ich gedacht habe. Aber ich kann mal ehrlich sagen, wenn ihr es so findet, weil ich habe ja vor der Pause habe ich eigentlich immer so ein bisschen, entweder habe ich so Podcasts gemacht, wo ich einfach halt gelabert habe und von meinem Leben erzählt habe, so ein bisschen Live-Update-mäßig. Und sonst habe ich Podcasts gemacht, wo es wirklich voll nur um ein Thema gegangen ist. Und ich muss sagen, ich finde den Mix, den ich zum Beispiel heute gerade mache, finde ich irgendwie geil. Dass ich zuerst einfach mal von meinem Leben erzähle und dann gibt es schon irgendwie so ein bisschen ein Grundthema, aber das ist gar nicht so das Hauptding vom Podcast, sondern es ist wie so ein bisschen fließend, dass es da hineinläuft. Ja, ich kann nicht mal sagen, wie ihr das findet, aber ich muss sagen, ich finde das irgendwie noch geil. Und ja, keine Ahnung. Voll. Und wir haben ja noch unsere 2 neue Formate, Leute. Zum einen haben wir das Lustigste von der Woche. All das hat bis jetzt niemand reingeschrieben, wie ihr das Format findet. Also bis jetzt haben wir keinen einzigen Kommentar gesehen. Darum, ich möchte jetzt, nachdem ich schnell die beiden Formate-Fragen beantwortet habe, dann schreibt bitte alle schnell einen Kommentar, wie lustig das es findet. Also ob es lustig findet oder weil es das so lustig findet. Nein, ich habe glaube ich eine Abstimmung gemacht. Darum hat niemand reingeschrieben. Bro, ich muss die Abstimmung anschauen. Oder habe ich eine Abstimmung gemacht? Das habe ich komplett vergessen. Warte schnell. So, wir schauen jetzt gerade die Abstimmung an. Oder kann ich die gar nicht anschauen auf meinem Handy? Hilfe. Nein, Leute, wo ist sie? Da, Umfragen. Also, schnell. Welches Format fühlt ihr mehr? Oh, es sind einfach Ehre. Also, eine Frage von der Community, das hat 12%. Funny Moment von der Woche, das hat 15%. Und beide 73%. Okay, es ist eine ganz klare Sache. Ich finde beide Formate geil. Ein bisschen geiler, also ganz knapp. Okay, wegen 3 Leuten mehr. Finde den Funny Moment von der Woche geiler. Darum machen wir einfach mal beide. Und wenn ihr irgendwann mal findet, Bro, das Format ist fucking ass, dann schreibt es in den Kommentar. Dann schauen wir, ob wir es wieder streichen können. Aber der lustigste Moment von der Woche. Ich muss sagen, ich habe jetzt diese Woche gar nicht so einen kranken, funny Moment gehabt. Oder es ist mir vielleicht auch wieder untergegangen. Aber ich habe
mit meiner Studentenkollegin, wir sind jetzt immer wieder so ein bisschen am neue Sportarten ausprobieren. Ich habe zum Beispiel mit ihr Bodyforming gemacht und alles. Und jetzt haben wir diese Woche einen Muscle Pump gemacht. Wir haben das vor allem gemacht, weil das so das einzige Angebot, glaube ich, ist, wo auch an der ZHDK ist. Sonst musst du halt immer irgendwo anders herfahren. Ja, und dann haben wir das gedacht, wir probieren das mal. Bro, wir kommen dort rein. Zuerst mal so fette Handel am Boden. Wir schauen das schon so an und sind so, oh mein Gott. Dann keine Ahnung, dann machen wir da Übungen. Also, ich mir das vorstellen, es ist wie so eine Stange, wo du selber kannst Gewicht dran tun, links und rechts. Und sie vorne hat dann halt wie so mal links und rechts jeweils 6 Kilo angefetzt, so insgesamt 12 Kilo. Und wir sind so, ja, easy, oder? Machen wir auch. Dann machen wir jetzt erstmal so wirklich no-joke, etwa 10 Minuten lang einfach Planks. Also wirklich so mit dem Arsch auf, runter. Und ich merke so, die ersten 20 Sekunden bin ich schon so, oh shit, oh mein Gott, das ist verdammt schwer, Alter. Ich finde nur schon Planks als ich. Nein, nicht Planks, sorry, Squats. Also so die mit dem, weißt du die, schau schnell, so, oh, ich kann es gar nicht machen, ich habe so Muskelkater, ich kann es nicht. Oh, aber die, auf jeden Fall haben wir die so 10 Minuten lang gemacht und halt wie so das Gewicht hin auf der Schulter gehabt. Also ich bin gestorben. Also wirklich, eben so die ersten 20 Sekunden sind so crazy gewesen. Und wir schauen das einfach wirklich wie so an und sind so, oh mein Gott, Stunde geht noch 60 Minuten und alle um uns herum sind halt voll crazy dabei. Richtig fette Muskeln, Alter, krank. Dann haben wir wirklich so nach diesen 10 Minuten Squats, haben wir dann einfach mal Gewicht entfernt und haben jeweils 1 Kilo drauf. Das heisst, wir sind mit 2 Kilo, sind wir dann da, haben wir alle anderen Übungen gemacht und ich glaube, ich habe noch nie so fest Muskelkater in meinem Leben gehabt. Es ist, weißt du, manchmal ist Muskelkater, also, es tut schon weh, aber es ist ja ein bisschen geil, weil so, du hast etwas gemacht. Und der Muskelkater, den ich jetzt habe, Bro, ich kann nicht mehr laufen. Und WC ist mein Endgegner. Wenn ich dort anhocken muss, das ist wirklich, oh! Nein, wirklich. Ich habe schon lange nicht mehr so fette Muskelkater in meinem Leben gehabt. Vor allem, wenn ich morgen mit ich freue mich eigentlich voll auf das Gruppentraining mit On und Globus zusammen. Aber ich werde sterben. Ich werde wirklich sterben. Ich weiß nicht, ob das gesund ist, mit Muskelkater jetzt zu trainieren, aber also ist halt Kooperation so. Aber gleich halt, oh mein Gott, ich würde so sterben. Es war jetzt nicht ultra krank, funny Story gewesen, aber es war halt lustig gewesen, weil halt alle um uns herum so voll crazy, also wir haben es in dem Moment halt wie auch funny gefunden, weil wir einfach so keine Kraft haben und es sind halt mega viele Armübungen gewesen. Ich glaube, ich habe noch nie im Leben meine Arme trainiert. Und wir nachher auch die ganze Zeit so, boah, eigentlich 2 Kilo. Und weißt du, wir haben 2 Kilo so, ja, drauf gehabt. Das ist gleich viel. Das sind 2 Mahlsäcke, Alter. Holt euch jetzt mal 2 Mahlsäcke aus dem Schrank und macht ein paar Squats. Ich sage euch, gar nichts ist da. Das ist verdammt streng. Ja, das war mein funny Moment vor der Woche gewesen. Und ein Kommentar. Ich tue jetzt immer einen Kommentar von der Community aussuchen, wo halt wie so ein bisschen eine Frage ist. Und ich habe jetzt spontan einfach eine genommen. Die habe ich verdammt cute gefunden. Also der Name steht nicht, es steht so Sternli, darum ich grüße dich. Und du hast geschrieben, liebe deine Folge, herzlich, das freut mich, dankeschön. Schau immer, ob du ein neues Video hast auf YouTube, unbedingt wieder mal eins machen. Das freut mich auch mega, mega fest. Alles Gute in deinem Haus. Ja, Alter, ich liebe es gerade auf alles ein, was ich so im Podcast gesagt habe. Wirklich so herzig. Im Fall allgemein, es hat so herzige Kommentare jetzt im letzten Podcast gegeben. Also wirklich, es hat mir wieder richtig Motivation gegeben. So, oh Gott, ich habe dich vermisst. Oh mein Gott, endlich wieder eine Folge. Und ich so, oh. Ja, also mega, mega herzig. Und ihre Frage, bist du entweder extrovertiert oder introvertiert? Und ich finde das voll spannend, weil in der Gesellschaft ist es ja eigentlich voll so angesehen, dass extrovertiert, das heisst, man ist so laut und introvertiert ist man so schüch. Aber eigentlich bedeutet es ja, dass extrovertiert heisst, dass du Energie draussen tankst, beziehungsweise wenn du mit Friends bist, wenn du Sachen erlebst, dann tust du die Energie tanken. Und introvertiert heisst, dass wenn du alleine bist, wenn du halt wie kannst runterfahren und keine grossen Inputs in deinem Leben hast, dann kannst du Energie tanken. Und ich würde eigentlich sagen, ich bin schon ein Mensch, der sehr in der Mitte ist. Also grundsätzlich würde ich sagen, fast mittlerweile mehr introvertiert. Also so in meinen 16er bis 20er Jahren bin ich schon mehr extrovertiert gewesen. Ich war so, oh mein Gott, ich muss so viel erleben und ich habe wie wirklich so oft jeden Abend am liebsten raus und jedes Wochenende ausgegangen. Und ich merke, jetzt gerade bin ich schon irgendwie, jetzt werde ich langsam erwachsen, Leute. Nein, aber ich merke so, dass ich langsam viel oder mega nach Zeit strebe, alleine. Vielleicht hat es halt auch gerade, weil der Sommer wirklich sehr viel los war und ich mega oft unterwegs war und weil ich halt, also klar, Can raubt mir jetzt keine Energy so, aber gleich, ich bin ja fast nie
komplett allein, weil ich halt mit dem Can wohne, so, wir schlafen im gleichen Bett, wir machen ja alles zusammen, ich gehe halt nie in dem Sinn allein spazieren, außer natürlich, wenn ich so in die Schule gehe oder so, aber ich mache alles mit dem Can. Ja, darum habe ich das Gefühl, es ist momentan eher so ein bisschen so. Aber ja, sonst, also ich glaube allgemein würde ich die Frage so beantworten, dass ich mich voll in der Mitte sehe. Ich brauche mega beides. So, ich habe manchmal eben auch voll die Momente, wo ich übel kann tanken bei den Menschen, wo ich so close bin halt. Also meine Friends einfach, obviously. Und meine Family. Ja, das war die Frage. Voll. Ach, jetzt habe ich voll keinen schönen Übergang können machen zum Thema, aber wir tun jetzt einfach so, als wäre es ein verdammt kranker Übergang gewesen. Eben, ich habe ja wie gesagt, so ein bisschen in dieser Podcast-Folge darüber reden, weil mir das einfach schon immer ein bisschen beschäftigt hat. Ich habe ja schon mal eine Podcast-Folge gemacht über das Thema FOMO und ja, ich habe jetzt einfach gerade diesen Sommer oder jetzt gerade in letzter Zeit mega gemerkt, wie ich mit dem umgehe. Also stellt euch kurz eine Situation vor, dass ihr ich weiß auch nicht, vielleicht sind ihr jetzt gerade in der Schule oder ihr habt gerade einen Ausflug oder sind mit euren Friends. Oder vielleicht jetzt nicht Friends, sondern weißt, so Leute, die es so gut haben, aber jetzt nicht mega close sind. Also es kostet jetzt schon Energie, um mit diesen Leuten Zeit zu verbringen. Und das ist eigentlich mega nice. Und manchmal hat man doch auf einmal so einen Moment, wo man eigentlich gerade nicht mag. Oder vielleicht gibt es auch Situationen, wo alle gerade so etwas bestimmen und du hast eigentlich nicht so Bock drauf. Also ich weiß auch nicht. Jetzt kommt mir gerade eine Situation in den Sinn, wo ich mit allen, also mit so einer Freundesgruppe, sind wir so im Whirlpool draussen gewesen. Wir sind so Wellnessen. Und, also wie im Aussenbereich und es war so Winter gewesen, und da sind alle so gewesen, oh mein Gott, gehen wir so raus, gehen schlafen für 2 Minuten und dann gehen wir wieder rein und dann haben wir nachher warm. Und ich habe so mega den Druck gespürt von, okay, die gehen jetzt alle raus. Logisch gehe ich auch raus. Und ich habe aber meine Seite mega gemerkt, Bro, ich habe gar keinen Bock, also wirklich gar keinen Bock. Ich bin so cozy dort rein. Ich sehe es jetzt wirklich nicht 2 Minuten rausstehen und frieren und dann auch noch krank werden und weiss doch nicht. So, ich habe es gar nicht gesehen. Und ich weiss eben, dass ich eigentlich so voll der Mensch bin, der halt dann einfach mitmacht, so, weil ich eben das FOMO-Gefühl halt habe, oh mein Gott, die gehen jetzt alle irgendwie dort raus und lachen mega und haben es mega lustig und dann haben alle das gleiche Erlebnis von, oh mein Gott, es ist so warm. Und ich halt nicht. Und ich habe dort, das war glaube ich das erste Mal, darum ist mir vielleicht auch so fest geblieben, wo ich die Situation hatte, wo ich einfach mich dagegen entschieden habe. Wo ich so für mich gesagt habe, Bro, es ist einfach okay, wenn du jetzt da rein bleibst. Es ist okay. Und es war auch voll okay gewesen. Ich bin dann drin geblieben und es sind dann alle wieder gekommen. Und es war so entspannt gewesen. Ich habe es auch ehrlich gesagt entspannt gefunden, um ganz kurz, es klingt irgendwie so abgespaced, aber ganz kurz einfach einen Moment für mich haben. Auch wenn es nur so 2 Minuten waren. Aber ich habe es irgendwie kurz genossen. Also ich habe die Situation ganz anders, also ich sage mal viel positiver so umgewandelt, als das Gefühl von, oh mein Gott, FOMO und ich verpasse jetzt etwas und ich sollte auch. So, ich habe es viel mehr so, oh mein Gott, geil, ich habe jetzt gerade Zeit für mich und das ist jetzt gerade nice. Und ich hätte das wahrscheinlich eben so, nur schon vor einem Jahr hätte ich es ganz anders gesehen. Ich glaube, es gibt jetzt auch viele da draußen, die jetzt vielleicht, ich weiß nicht, jünger sind und das auch, also oh mein Gott, what the fuck. Aber ich habe es irgendwie für mich mega gelernt jetzt auch. Und ich bin auch in der Ferien mit 2 Kolleginnen und eben, wir sind schon mega oft in der Ferien und so. Und grundsätzlich würde ich sagen, dass uns unterscheidet, dass sie beide eher so ein bisschen die Lüteren sind, beziehungsweise viel lachen, vor allem extrovertiert sind. Sie brauchen jetzt beide viel weniger Zeit, zum Beispiel alleine. Und ich eben mittlerweile schon eher, um einfach mal runterfahren. Und also weißt, ich liebe sie beide mega. Also ich verbringe mega gerne Zeit mit ihnen, aber wenn du halt wie die ganze Zeit in der Ferien bist und die ganze Zeit das, ich sag mal, das Laute ist, dann merke ich wie, dass es mir wie irgendwann, dass ich gefühlt keine Energie mehr habe, so nach 2 Tagen, wo sie noch mega viel Energie haben, was irgendwie dann wie schade ist. Und jetzt haben wir wie in diesen Ferien so ein bisschen, also die Situation hat sich eigentlich auch gerade ein bisschen so ergeben. Normalerweise haben jedes Mal, wenn wir in die Ferien sind, hat es irgendwie immer eine Situation, also weißt du, so 3 Betten gegeben, wo alle im gleichen Zimmer sind oder so, das war wie nicht schlimm gewesen. Und das war das erste Mal gewesen, wo wir wie quasi eine Wohnung hatten, wo 2 Zimmer sind mit 2 Doppelbetten. Und du hast halt eigentlich so können umstellen, dass wir alle 3 im Zimmer pennen, weil du kannst nicht eine Doppelmatratze in das andere kleine Zimmer nehmen. So, also die Option war, entweder wir pennen zu dritt in einem Zweierbett oder halt jemand pennt alleine im Bett. Und ich weiss es nicht warum, aber
ich bin instant so gewesen, nein, ich kann sonst auch allein ins Zimmer gehen. Und sie so, ist wirklich okay und so, weil sie wären wahrscheinlich beide nicht die Menschen gewesen, die jetzt mega Bock drauf gehabt hätten. Und ich kenne mich selber auch nicht so, weil ich wäre wahrscheinlich selber, also sonst, ihr wisst es ja, ich bin auch ein Mensch, der eben so oft Problems hat mit, ich fühle mich ausgeschlossen, dann schließe ich mich selber aus. Und das ist wirklich so ein Moment gewesen, wo ich einfach so voll easy gefunden habe, weil ich wirklich so war, Bro, gar kein Problem. So im Gegenteil, ich glaube, ich habe es wie nice gefunden, dass man den ganzen Tag zusammen verbringt und am Abend aber so alleine ins Bett. Ich weiss nicht, ob das gerade irgendjemand von euch nachvollziehen kann, aber ich habe das richtig enjoyed. Und ich habe wie in diesen ganzen Ferien mega gemerkt, so, wenn wir das Dritte, wenn wir es lustig haben, wenn ich auch in dem Mut bin, wo ich viel Energie habe und viel lache, dann haben wir die Momente gehabt, das war geil gewesen. Und ich habe gemerkt, wenn sie zum Beispiel zwei gerade voll die Energie haben und voll eben alles lustig ist und am Lachen und ich habe sie gerade nicht, dann ist es auch voll okay. Dann muss ich jetzt nicht komplett mir in den Arsch beißen und versuchen auch so zu sein, obwohl ich gerade eigentlich gar keine Energie habe. Sondern dann ist es einfach voll okay, wenn ich einfach mal zuhöre und dort still sitze. Und ich habe das, vielleicht ist es für viele ja gerade voll so, Bro, ist ja normal. Und für mich ist das halt wirklich nicht so gewesen. So, ich habe mir immer so ein bisschen den Druck gemacht, eben vor allem wegen dem FOMO-Gefühl. Und das habe ich extrem gemerkt, so in Zakynthos in der Ferien. Das war für mich voll die Lesson gewesen. Also ich bin auch einfach voll happy irgendwie heimgekommen, weil ich so nicht das Gefühl hatte, dass es mir jetzt, also weißt du, dass ich jetzt von der Ferien heimkomme und ich brauche jetzt zuerst mal nochmal Ferien, so zuerst mal Ruhe, sondern ich habe wie immer wieder so ein bisschen Momente gehabt, wo ich tanken konnte. Macht das Sinn? Und eben das merke ich halt jetzt, dass ich das mega für mich mitgenommen habe. Jetzt auch, wo das Studium wieder angefangen hat, dann eben, wenn ich halt über den Mittag Sachen muss machen, irgendwelche Sachen muss schaffen und alle hocken dann zusammen und sind am Mittagessen und am Reden, dann habe ich mega stark am FOMO gehabt, wo ich so gesagt habe, Scheiße, ich muss jetzt das machen und jetzt sind alle am Lachen und ich will eigentlich dort und mein Manager hat dann auch geschrieben, mach so und ich bin so, nein, ich kann gerade nicht und es war immer so ein bisschen schwierig gewesen. Und ich habe eben irgendwie, seit ich das so abstellen konnte, so Bro, du verpasst gar nichts. So. Also wie, es ist ja scheißegal, dann lachen sie ja zusammen, du musst ja nicht überall dabei sein, so chill mal. Seit ich das abstellen konnte, ist mein Leben so viel entspannter. Und das, ich weiss nicht, ob ich jetzt euch einfach sagen kann, jo, stell jetzt einfach auch mal ab. Es ist wahrscheinlich nicht so einfach. Aber es ist geil. Ja. Und darum finde ich es auch voll easy, wenn ich einfach mal eben über den Mittag zuerst mal mit allen isst und dann vielleicht noch so viele Stunden eben schnell irgendwie so sage, hey, ich muss jetzt schnell arbeiten und dann hocke ich irgendwo an den Laptop an und dann ist es voll okay, wenn die alle weiterreden und dann halt auch lachen und halt auch irgendwelche Gespräche haben und vielleicht auch sogar Insider entstehen. Das ist so okay, weil du wirst ja auch Zeit mit denen sonst verbringen und dann wirst du deine Insider schaffen. So, du verpasst nichts. Und es hat so, ich habe das auf TikTok gesehen, wo jemand gesagt hat, wo für mich hure eingebrannt hat. Ich weiß nicht mehr genau, wie sie es gesagt hat, aber so mäßig. Wenn ich nicht dabei bin, dann verpasse ich ja nicht etwas, weil ich bin ja nicht dabei. Also ohne mich läuft es ja gar nicht. So, also dort, wo ich bin, das erlebe ich gerade. Es gibt ja in dem Sinn, in jedem Moment, wo ich ja nicht, also wie kannst du das erklären? Jetzt gerade bin ich da. Obviously verpasse ich jetzt gerade 1000 Milliarden Momente, die gerade entstehen jetzt auf dieser Welt. Und ich habe mich irgendwie aus einem Grund bin ich ja jetzt da. Und das heisst, ich muss jetzt aber diesen Moment enjoyen. So, macht das Sinn? Ja, vielleicht wisst ihr das gerade, ich meine. Also zum Beispiel, wenn ihr jetzt gerade in der Ferien sind und eure Friends sind alle daheim und machen gerade ab so, dann ist ja immer der erste Gedanke, oh mein Gott, ich verpasse jetzt etwas, ich bin jetzt gerade da in der Ferien und ich will am liebsten auch mit denen etwas machen, weil sonst eben haben die es alle zusammen lustig und bla. Und die Gedanken müssten eigentlich mehr sein, Bro, ich bin jetzt gerade in der Ferien, ich bin gerade da, ich muss gerade, also ich würde sonst die Ferien verpassen, aber ich muss jetzt die Ferien enjoyen. Und es ist jetzt vielleicht auch so ein bisschen, ja, aber ich finde es eigentlich ein gesunder Gedanke, ein bisschen vielleicht auch egoistisch, aber auch ein bisschen gesund, so, wenn du nicht dabei bist, dann läuft es ja auch gar nicht. So, die verpassen ja etwas, weil du nicht dabei bist. So. Nicht, weil du nicht, also nicht du verpasst, weil du nicht dabei bist, sondern sie verpassen etwas, weil du nicht dabei bist. Macht das Sinn? Ja, das habe ich einen geilen Gedanken gefunden. Ich hoffe, ich habe es irgendwie übergebracht. Ich glaube, ich habe ihn ganz schlechter erklärt als die auf TikTok. Aber vielleicht hat er es gleich verstanden. Und was ich auch aufgeschrieben habe, ist jetzt vielleicht gerade ein bisschen sprunghaft, aber das habe ich so geil gefunden. Und das würde ich wirklich... Können wir das bitte einführen, Leute? Fragt direkt einfach mal nach euren Friends, oder wie soll ich es anders sagen, kommuniziert offen mit euren Friends, wie viel Akku ihr habt. Und ich meine nicht euer Handy-Akku, sondern
eure Social Battery, wie viel Energie ihr allgemein habt von Müdigkeit, von eben mit anderen interagieren, bla, all das. So, das kannst du ja immer so ein bisschen sagen, wie viel Akku du hast. Also wenn du jetzt da wirklich bei 100% bist, dann bist du komplett eigentlich genau der Extrovert, der halt so voll Bock hat zum Sachen erleben und mit Gesprächen und bla. Und wenn du halt wirklich so 2% hast, dann, ja, also wirklich gestern hatte ich 2% gehabt. Da bin ich echt tot gsi, habe eigentlich mit niemandem mögen reden, habe einfach heim, habe gar keinen Bock gehabt. Und ich glaube, wenn wir offen mit den Leuten in unserem Umkreis kommunizieren, kann man auch viel besser einschätzen, wie es den anderen Menschen geht. Und dann kann man in dem Moment vielleicht eben genau auch den anderen Menschen helfen. Also wenn ich jetzt zum Beispiel mit Can bin und er sagt, er hat 70% und ich sage, ich habe 20% und es geht gerade darum, dass wir vielleicht gerade die Wäsche machen, dann kann vielleicht er die Wäsche übernehmen. Oder umgekehrt, ich bin gerade voll in Energy und er ist gerade wirklich bei 2%, dann kann ich es übernehmen. So dass man miteinander kommuniziert und ich glaube, das macht es wie, also das ist halt so eine mega einfache Verbildlichung, wo für mich irgendwie so, wo ich das gesehen habe, ich so gesehen, oh mein Gott, ja, das wäre voll schlau. Darum macht das öfter mit euren Friends, ich glaube, das wäre echt voll geil. Ja, ich glaube, wir sind schon am Ende angekommen, Leute. Wie gesagt, schreibt mir in die Kommentare, wie ihr die Formate findet. Formate. Was ist die Mehrzahl, Alter? Ich habe kein Schweizerdeutsch mehr. Und voll. Ich werde dann nächste Woche so ein bisschen updaten. Ich glaube, ich werde komplett im Stress sein, wegen dem Zürich Filmfestival. Was dort so läuft, ob ich es überlebt habe. Wie sie so, ja, ob die zugesagt haben. Ich hoffe schon. Und eben, ich bin ein bisschen nervös. Aber ja, ich freue mich eigentlich mega auf nächste Woche wieder, um mit euch zu labern. Und Bro, die Folge ist schon wieder ewig lang geworden. Aber vielleicht fühlt ihr das auch. Ich weiß es nicht. Aber ja, ich beende jetzt mal die Folge. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Und wir hören uns nächste Woche wieder. Oh Bro, nein, abonniert mich auf fucking Spotify, auf YouTube, überall. Und ich habe ja auch einen Stinipause-Account auf Instagram und auf TikTok, wo jeden zweiten Tag jetzt Clips kommen. Ich habe jetzt übrigens auch neu auf Instagram gemacht, dass man so ein bisschen Bilder sieht, von dem, was ich so ein bisschen erzähle. Ja, könnt ihr gerne kommentieren, wenn ihr Bock habt. So. Ja, und dann können wir uns nächste Woche wieder. Tschüss!